Spieglein, Spieglein an der Wand. Ach, das ist, was jeder kennt. Bin ein Spiegel aus der Zauberwerkstätte des Orient. Sehe alles, höre alles und weiß alles. Die schöne Clothilde, die war wirklich mal schön, so schön, wie man wenige je hat gesehen. Doch die ist in schlimmen Schönheitswahn verfallen. Die Alte hatten Schaden, die ist doch nicht ganz richtig. Die nimmt ihr eigenes Aussehen viel zu wichtig. Ständig höre ich die Königin, gleich wird sie mich fragen. Stimmt es, dass ich die Schönste bin? Was soll ich da nur sagen? Ich muss ja dann die Wahrheit sprechen. Frau Königin, nur ihr seid die Schönste hier. Doch Schneewittchen bei den sieben Zwergen hinter den sieben Bergen ist viel tausendmal schöner als ihr. Ach, wäre ich doch stumm und haub geboren. Und seh, was ich da sehe. Besser nicht. Nun bin ich armer, hoffnungslos verloren. Ich blöder Spiegel, ach, der stets nur die Wahrheit spricht. Oh, schon höre ich die Königin. Die Pflicht ruft.